Hier ist das Erste Deutsche Fernsehen mit der Tagesschau. Drei zu eins. Mönchengladbach, Schalke 0:1. Hamburg, Berlin 1:1. Bielefeld 1860 München 1:1. Leverkusen Bremen 4:1. Bayern München Rostock 2:0. Schon gestern spielten Duisburg Karlsruhe 1:0. Kaiserslautern Bochum 3:0. Und das Spiel Wolfsburg gegen Köln findet am Sonntag statt. Der österreichische Popsänger Falco ist bei einem Autounfall in der Dominikanischen Republik ums Leben gekommen. Nach Polizeiangaben stieß der Wagen des 40-Jährigen frontal mit einem Bus zusammen. Hits wie Rock Me Amadeus und Der Kommissar machten Falco, der mit bürgerlichem Namen Johann Hölzel hieß, in den 80er Jahren zu einem Star der neuen deutschen Welle. Er war vor einem Jahr in die Karibik gezogen.